Nein, ich bin nicht tot, so einfach mache ich es euch dann doch nicht. Willkommen zu einem neuen Format auf meinem Kanal, die heißt Storytime. Und ja, da erzähle ich einfach Geschichten, die mir passiert sind oder andere passiert sind, die meiner Meinung nach recht lustig sind oder die man auch mal gern verzeihen kann. Leider wird mir halt mit der Zeit da der Stoff ausgehen. Und deswegen habe ich eine E-Mail-Adresse eingerichtet, die ich jetzt da mal unten einblende. Da könnt ihr mir gerne hinschreiben, wenn ihr irgendwelche Videoideen habt, wenn ihr mir irgendwelche Geschichten erzählen wollt, die ich vielleicht dann ins Video bringen. Oder, ja genau. Könnt ihr auch von mir aus eure Träume, Ängste, Wünsche, was weiß ich, schreiben. Ihr wisst ja, an einem richtigen kleinen Kummerkasten, nein, ich bin sehr sensibel, bin ein Menschenfreund und kümmere mich gerne um alle Probleme, das wisst ihr ja. Gut, dann fangen wir mal an. Die erste Geschichte, die ich euch verzeihen möchte, ist mir nicht passiert, sondern ein Kumpel von mir. Der hat's mir verzeiht. Das war nach dem Fortgehen. Ich weiß aber jetzt nicht mehr, ob er auf dem Volksfest war oder ob er in der Stadt war. Das müsst ihr mir verzeihen. Keine Ahnung, das ist schon länger her. Auf jeden Fall wollte er heimfahren. Er war mit dem Radl unterwegs. Und ihm haben das Radl gestohlen. Woran er selber schuld war, weil er hat das Radl nicht abgesperrt gehabt. Und was macht er, der Depp, dann kurzerhand? Stellt er an das Radl. Das war auch nicht abgesperrt, hat er sich gedacht, gut, wenn's ihr mir ein Radl stellt, dann nehm ich das jetzt mit. Finde ich trotzdem nicht in Ordnung, aber das lassen wir jetzt einfach mal so stehen. Also, er stellt ins Radl, er stellt deswegen an das Radl, und was passiert 2 Wochen später? Haben sie das gestohlene Radl wieder gestohlen. Great job. Ja. Gut, wenn man es nicht absperrt, dann ist es gar kein so großer Zufall, aber ihr wisst, was ich meine. Und dann kommen wir zur zweiten Geschichte, die ist jetzt mir nicht passiert. Das ist mir erzählt worden. Das war ein Kumpel vor dem Kumpel. Die waren bei so einer Hausparty, Grillparty war das mit Pool, also Pool-Grillparty. Und einer hat da auch schon gescheit Tank gehabt. Und der hat dann, war fest überzeugt, dass sein neues Handy, das wo er jetzt seit 2 Wochen hat, dass das hitzebeständig ist, besser gesagt feuerfest. Also hat er es einfach kurzerhand auf den Grill packt. Ja, wie besoffen muss man sein, dass man sein nagelneues Handy auf den Grill auflegt und dann nicht bloß gleich wieder runter tut, dass man checkt, wie blöd man eigentlich ist, sondern er hat so lange umlassen, bis das Display gesprungen ist und das komplett schwarz geworden ist. Aber da zweifle ich dann echt manchmal am menschlichen Verstand, weil auf einer Skala von 1 bis Volldepp bist du wirklich ganz hoch oben eingestuft. Ja, die dritte Geschichte, wo ich auf Lager hab, das hat auch wieder was mit einem Handy zu tun, natürlich wieder was mit Alkohol. Ja, da waren wir auf der Dude, da hat Topsis gespielt und war relativ gute Stimmung. Da gleich war schon so halb 11, also eins von den letzten Lieder, was da gespielt worden ist. Natürlich gute Stimmung drin. Habe ich ein Foto gemacht, das blende ich jetzt einmal ein. Und ihr kennt es vielleicht, dass man beim Handy Taschenlampen einschaltet, das dann unter die Masse hält. Und ja, ich weiß nicht, was das für einen Sinn hat. Keine Ahnung, es schaut jetzt für mich nicht überragend aus. Aber gut, auf jeden Fall, wenn ihr ganz genau auf das Bild schaut, merkt ihr vielleicht, dass der das nicht unter die Masse hat, sondern in die Masse eine. Und da muss ihm eigentlich schon fast wieder das Hirn ausschlagen. Der war wahrscheinlich auch wieder überzeugt, dass sein Handy wasserfest ist, also heißt es ja meistens immer wasserfest, aber das heißt ja nicht, dass man es 10 Minuten ins Bier rein tun kann. Und ja, ich hab da das schön beobachtet und der hat auf jeden Fall sein Handy so lange in dem Bier drin gehabt, bis auf einmal das Licht erloschen ist. Also ich glaube, am nächsten Tag hat sich der gewundert, warum das Klump nicht mehr geht und hat dazu pappt und nach Bier stinkt. Die nächste Geschichte, die ich für euch hab, das ist von dem gleichen Typen, dem sie das gestohlene Radl gestohlen haben, aber da braucht euch nichts denken, weil der macht immer so einen Schmarrn. Und zwar, der hat mir erzählt, die waren mal zu 5. feiern, das ein bisschen weiter weggefahren, haben wir halt einen Fahrer braucht, geht da genau auf und der Fahrer hat sich anscheinend nicht zusammenreißen können, was das Saufen angeht, hat er gescheit mitbechert. Problem ist halt dann geworden, als es ums Heimfahren gegangen ist. Da hat dann der Fahrer schon ein bisschen kalte Füße gekriegt und hat gesagt, oh, wenn sie mir jetzt wirklich aufhalten, ich hab schon gescheit getrunken, da bin ich meinen Führerschein los. Dann haben die anderen ihm den Vorschlag gemacht, weißt du was, das machen wir jetzt oder so. Wenn sie die wirklich aufhalten, dann fährst du rechts roh, dann steigen wir allesamt aus und laufen wir ums Auto um und die Polizei weiß nicht, wer gefahren ist und dann können sie keinem von uns was.
Ja, das ist erstmal eine saublöde Idee, weil natürlich kennen sie euch was und macht es am besten auch nicht nach und auf so eine Idee kommt man auch bloß, wenn man was getrunken hat. Aber der Vater hat sich dann blöderweise darauf einlassen. Gut, sie fahren also heim und sie werden tatsächlich von der Polizei aufgehalten. Der fährt rechts da, hat sich da erinnert, gut, aussteigen und ums Auto mal laufen. Er steigt aus, läuft ums Auto mal, bis er checkt, dass er der Einzige ist, weil alle anderen im Auto drin eingeschlafen sind. Ja, was denken sie da jetzt die Polizisten, wenn die da dahinter stehen? Wahrscheinlich wollten sie nicht einmal Alkoholtest machen, aber dann denken sie, der läuft allein ums Auto rum, das ist vielleicht doch ein bisschen verdächtig, gell, also... Aber das muss der erst einmal geben. Steigt aus, alle anderen pennen im Auto drin und er läuft allein um. Also wenn man sich das bildlich vorstellt, das ist wirklich ein Genuss, wirklich. Ja, und wenn ihr noch wissen möchtet, wie es ausgegangen ist, ja, der Vater hat jetzt seinen Führerschein verloren. Das ist jetzt wahrscheinlich auch kein Wunder nicht, oder? Dann kommen wir schon zur letzten Geschichte, die ich euch verzeihen möchte. Die ist mir und meine Cousins passiert. Da waren wir in DTM-Rennen in Baden-Württemberg. Über Nacht haben wir in Speyer, das ist zwar in Rheinland-Pfalz, aber direkt so an der Grenze. Und auf die Nacht wollten wir dann fortgehen, noch ein bisschen in die Stadt, haben wir so ein Irish Pub rausgesucht gehabt. Haben dann schon ein bisschen vorgelegt gehabt im Hotel. Und was für eine App haut man dann eine, wenn man sie null auskennt, keine Orientierungssinn hat? Richtig, Google Maps. Und ich mag nichts gegen Google Maps sagen, das ist eine Top-Navi-App, die haben wir hergenommen, als wir uns in Kroatien das Navi gestohlen haben. Wir sind mit der 8 Stunden perfekt heimgekommen, hat sich gar nichts gefeit. Aber wenn man selber so blöd ist, ihr wisst jetzt gleich, was ich meine, wenn ich euch die Geschichte verzeiht, dann kann die App nichts dafür. Also, ich hau also die App ein, wir wollten mal in Stadtinnere, hab so ein Irish Pub eingegeben gehabt, wo wir hin wollten. Also marschieren wir los. Und was ich aber nicht gewusst hab, ist, dass dieser Pfeil, der wo da bei Google Maps, wo es da oben sagt, dieser Pfeil, der zeigt nicht immer in die richtige Richtung, also wo man hingehen muss, sondern man muss schon natürlich den Straßen folgen und ich bin halt einfach immer stur dem Pfeil nachmarschiert und es war wirklich allein nur meine Schuld, weil meine Cousins sind neben mir hergegangen und haben gesagt, hey, gehen wir mich schon noch richtig, das schaut für nicht nach Stadt aus. Nein, habe ich gesagt, das passt schon, gut, wir gehen also dahin. Und uns ist dann irgendwann aufgefallen, dass wir doch falsch sind, als wir am Ende vom Ortsschädel waren. Da fällt mir gerade auf, ich habe mit Google Maps Chef der Scheiße gebaut. Da kann ich hänge noch eine Geschichte hinten ohne. Dann gibt's noch einen kleinen Bonus. Auf jeden Fall stehen wir mir dann beim Ortsschädel von Speyer und haben gesagt, oh, jetzt kann vielleicht doch was nicht mehr stimmen. Und die Zeit, mir hätte es auffallen müssen, weil die Zeit zum Stadtinnen ist immer mehr geworden. Und ja... Ich war halt einfach nur komplett bescheuert. Aber wir haben auch schon was getrunken gehabt, das nehmen wir jetzt einfach mal als Ausrede her. Und dann sind wir wieder umgedreht, die 20 Minuten wieder zurückgegangen, dann zusätzlich nochmal eine halbe Stunde in die Stadt, eine und nochmal eine Viertelstunde, dass wir überhaupt das Pub gefunden haben. Also einen riesen Umweg gegangen, aber man hat auch was getrunken gehabt, deswegen ist die Zeit auch schnell vergangen. Weil ich gesagt habe, es ist schon mal öfter passiert, dann hänge ich noch die Geschichte hinten ohne. Da waren wir mal beim Bowling in Minga und sind wir mit der Tram ausgestiegen, haben wir auch ungefähr noch so eine Viertelstunde da hingehen müssen, zu diesem Bowling-Paradies oder was das da war, keine Ahnung. Und da habe ich auch gedacht, hau jetzt schnell Google Maps rein und ich habe tatsächlich den richtigen Weg. Ich bin den richtigen Weg gegangen, ich habe nicht mehr auf den Pfeil geschaut, alles ist super, passt. Allererste Sahne war das. Wir gehen also entlang, Zeit wird immer weniger, auf das habe ich auch geschaut. Gut, aber skeptisch bin ich dann geworden, als mir die App bei der nächsten Abbiegung auf die Autobahn gelotst hat. Und dann habe ich meinen Kumpel dann auch so angeschaut und habe gesagt, hast du das schon? Und ich habe da schon gewusst, was los ist. Und hast du, ja, habe ich schon gemacht und habe so schnell auf Fußgänger umgestellt, weil ich hab's natürlich auf Auto eingestellt gehabt und ja, sind wir auch erst einmal eine Viertelstunde in die falsche Richtung und dann nochmal die Viertelstunde so, ja gut, ihr wisst, was ich meine, aber wie gesagt, kann mir einmal passieren. Gut, das war das erste Video von dem Format und vielleicht auch das letzte, weil ich mag natürlich keine Videos machen, die euch nicht gefallen. Darum seht ihr rechts um Abstimmung, ob es euch gefallen hat, ob ich es weitermachen soll oder ob ich es abwandeln soll. Mehrere Geschichten, dafür ein bisschen kürzer halten.
oder weniger Geschichten und ausführlicher. Dann blende ich nochmal meine E-Mail-Adresse ein. Könnt mir gerne alles hinschreiben, könnt mir gerne Geschichten hinschreiben, so ausführlich wie möglich. Da hat mich mordsmäßig drüber gefreut. Und dann bis zum nächsten Mal. Haut's rein, Servus.